Heute teste ich die Maske, beziehungsweise nicht teste ich, stelle ich die Maske vor von Fischer & Paykel, Zest Q, glaube ich, oder so ähnlich. Auf jeden Fall, das ist der Karton. Auch hier bei dieser Maske, da habe ich jetzt eine Woche mit geschlafen, kann ich sagen, man schläft so wohl wie derjenige hier. Es ist eine wunderbare Beschreibung hierbei. Also in Kürze muss ich sagen, zählt die Maske zu meinen Favoriten. Was besonders schön ist, das Kopfband. Das passt an jeden Kopf, auch an meinem Haarkopf. Und das Schöne ist ja, bei meinem Haarkopf bleiben dann oben die Locken bleiben erhalten. Nein, ich sage einfach mal, die Maske gehört für mich auch wieder, wie viele Masken, zu der Note 1. Und da kann ich nur einfach sagen, das, was ich sage, ist meine Meinung. Nicht jede Maske passt jedem, aber ich habe vielleicht so einen Standardkopf und ein Standardgesicht, wo einfach die Masken, da passt. Die Masken passen und ich habe nicht den Kopf, wo nur eine Maske passt. Ich bin da sehr pflegeleicht und kann einfach nur sagen, das ist die Note 1 und da hat Fischer & Paykel wieder was Tolles auf den Markt gebracht.